Wer anderen Lühe nix gönnt, hätt selbes nix. Wer anderen Leuten nichts gönnt, hat selber nichts. Der Sommer ist rum, sagte der Schreifer, du harre beide Ohren verfroren. Der Sommer ist rum, sagte der Schäfer, da hatte er beide Ohren verfroren. Mach was du willst, die Lühe kürt doch. Mach was du willst, die Leute reden doch. Je höchter man stört, immer so die Teile kann man fallen. Je höher man steht, umso tiefer kann man fallen. Gut, guter Freustücker, heute den ganzen Tag. Gut geschlachtet, das ganze Jahr. Gut erfrigert, das ganze Leben. Gut gefrüßt, hält den ganzen Tag. Gut geschlachtet, hält das ganze Jahr. Gut geheiratet, das ganze Leben. Es gibt kein größeres Herzensleid, als das, was der Mensch sich selber antut. Wenn ich die Welt gemacht hätte, sagte die Katze, dann hätten alle Mäuse Holzschuhe an. Du hast gut lachen, sagte der Tauern. Du hast gut zu lachen, sagt der Schuhn. Du brauchst keine Eier zu legen. Spatzen kannst du mit Albert seiner Kabe nicht locken. Spatzen kannst du mit Albert seiner Spreu nicht locken. Eine graute Eier muss auch eine graute Büchse haben. Wer einen großen Hintern hat, muss auch eine große Hose haben. Der Wind weht wohl rote Backen, aber keine dicken Hintern. Wer über andere Leute spricht, muss sich vorher selber an die Nase packen. An seinen Fähren erkennt man den Fuhl. An seinen Federn erkennt man den Vogel. Werter ne Louis immer putte, als gar kein Fleisch. Besser eine Laus im Topf, als gar kein Fleisch. Das Kraut kenne ich, sagte der Däubel. Du sagst hei in den Niedeln. Das Kraut kenne ich, sagte der Däubel. Da saß er in den Nesseln. Manch einer sucht einen Pfennig und verbrennt drei Lichter. Manch einer sucht einen Pfennig und verbrennt drei Lichter. Wie der Herr sollt geschirr. Wie der Herr sollt geschirr. Kleier macht glühe. Kleider machen Leute. Gedellte Freude ist dubbelte Freude. Und wann der Augment Schadenfreude ist. Geteilte Freude ist doppelte Freude. Und wenn es auch nur Schadenfreude ist. Wann die Lüe öter Stadt wüssten, was sie freten, so möchten Hure werden. Wenn die Leute aus der Stadt wüssten, was sie essen, möchten sie Bauer werden. Bei Jörbern rühn kümelt, kümelt auch Jörbern stert. Wer über den Hund kommt, kommt auch über den Stert. und wenn die Lüe öter Schadenfreude ist. Und jetzt kommt die Lüe öter Schadenfreude.